Zoe, kleine Zoe. Guck mal, deine Mama ist da. Schön mit deiner Mama schmusen, Zoe. Die kleine Frieda hier unten. Ja. Du kleines Mäuschen, du. Hör mal, Zoe. Die kleinen Öhrchen hier. Oh, bist du ein feines Mädchen, Zoe. Jetzt bist du müde, ne? Ja. So viel getobt und so viel gefuttert. Ja. Müsst du gucken, was deine Mama macht, Zoe. Ja. Kleine Zoe. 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 Hallo. Kleine Maus. Hier. Hier.